25. Könnte man auch immer noch machen. Ich habe die Truhe geöffnet. Du wolltest doch den Umhangel. Nee, richtig? Also manchmal heißt es Umhang, manchmal heißt es Umhangel. Umhang. Das ist nicht einfach irgendwie ein Dialekt. Aus, keine Ahnung. Der uralte Magier zeigt den Titanenfellumhang. Oh, das ist süß. Ihr dachtet, ich würde euch das wirklich geben. Ich bin Grindelmiau und ich werde diesen Umhang nutzen, um mich an Miaubledor zu rächen. Oh nein, schon wieder eine Harry Potter Anspielung. Ja, das ist beim ersten Jahr mit dem. Wie hat der beim ersten? Weiß gar nicht mehr. Ja, Oh, jedenfalls ihr seid Zauber verwirrt. halt. Eine der Erinnerungskristalle war beschädigt. Erinnert ihr euch? Aber da ich mich jetzt an alles erinnere, werde ich es euch zeigen. Dumble irgendetwas. Ja. Dumbledore halt. Anspielung. Grindelmiau. Du weißt, dass ich die Existenz der Magie auslöschen wollte, richtig? Was wäre, wenn ich stattdessen den Zeitzauber nutze, um alle Stadtkatzen in einem Reich der gefrorenen Zeit zu fangen? Sie werden ewig ziellos herumherirren. Aha. Atsuki? Warte, du kannst nicht einfach die Nicht-Magier bestrafen. Zwei falsche Taten ergeben keine richtige. Sie behandeln auch dich schlecht, Miaubeldor. Wir sollten nicht diejenigen sein, die sich ändern müssen. Was? Was, Watzki? Aber da haben wir den Miaubel. Er ist das. Ja, er heißt Grindelmiau und der andere ist Miaubeldor. Du ziehst das wirklich durch. Ich versuche nur, uns zu helfen, das musst du doch auch das doch sehen. Aber ich bin eigentlich ziemlich überrascht, wie häufig eigentlich wir immer den Gegner helfen, ne? Ja. Selbst im ersten Teil war es immer so. Danach hat Miaubeldor meinen Zauberspruch sabotiert und mich stattdessen in das Reich gefangen gehalten. Zeit für meine Rache! Er muss im Hauptquartier sein. Also einmal volle Pulle voraus. No. Oh, 90. Oh, Stufe 90, 90 Gegner. Okay, immer noch zu stark für uns. Bisschen. Also mit ein bisschen Anstrengung schaffen wir schon. Das ist ein anderer, oder? Ja, aber. Ja, das bist du. Ja, ich habe nicht mal. Ja, aber also, Lehrlinge, wir sollten auf die Nicht-Magier nicht herabblicken. Ist das jetzt Dolbetor? Doch. Ja. Aha. Meine König, ihr habt Grindelmiau freigelassen. Er ist sehr mächtig. Ich werde. Ah, was wirst du tun, Großvater? Oder soll ich Miaubeldor sagen? Du kannst mich nicht besiegen. Deine Lehrlinge werden auf meiner Seite sein. Was? Ihr zwei Könige habt zu viel Angst, um näher zu kommen? Na komm, Sawatski. Sind sie jetzt auf der dunklen Seite der Macht oder was? Natürlich. Grindelmiau legt den Tarnfellumhang an. Wo ist er echt hin? Sehen wir, wie ihr gegen meinen unsichtbaren Feind kämpft. Wow. Einfach rein. Du hebst den runtergefallenen Tarnfellumhang auf und... Hält der Stab. Aber Gesundheit. Minus 99% Gesundheit. Sag mir doch was. Glaubst doch auch was. Aber Okay. ist schwer. Wie viel Gesundheit hätte ich dann noch? 6. 6. Aber dafür habe ich gewaltig viel Magieangriff. Aber kurz. Oh, schon tot. Ja, so Also, lass dich nicht treffen, dann geht's schon ab. Ja. Ups. Ah, das ist das. Okay. Jetzt musst du dich aber wieder heilen. Das ist auch ein Witz, hä? Das kann doch nicht eher ernst sein. Ich muss mich jetzt wirklich heilen, weil ich jetzt die andere angezogen habe. So hilft's. Ich hätte ihn in der Vergangenheit vernichten können, aber ich habe mich vor dieser Last gedrückt. Denn es ist schließlich mein Bruder. Am Ende hat das Weglaufen nur einen Kreislauf des Hasses gestartet, wie dieser Krieg. Mein lieber Herr Großweißer, ich habe Sie letztes Mal gesagt, dass er nicht ein angeheirateter Schwager Ihres Cousine zweiten Grades ist. Wir brauchen das nicht. Es wird nicht mehr davon... Was? Es wird nicht mehr davon gerannt. Wir werden kämpfen, um diesen Krieg zu beenden. Ernst ziehen in den Krieg? Meine Könige, behaltet den Umhang. Danke, dass ihr uns alle gerettet habt. Viel und viel Glück. Ihr werdet es brauchen. Oh, Tarnfellumhang Level 6. Wir haben gar nicht bekommen. Ich sehe nicht. Warte mal kurz. Da will ich jetzt mal kurz mal ausprobieren. Hey, was gebe ich viel? Und was macht der genau? Das sieht doch geil aus. Ich meine, ich kann das überall reinschleichen. Das sehen doch jetzt Gegner wirklich nicht. Hat er wirklich so einen? Ich habe jetzt gar nicht gelesen, was. Aber kurz, bleib mal da hinten. Nein, die greifen mich an. Oh. Was steht drauf? Gar nichts, er hat gar keine Fähigkeit. So. Oh, gang jetzt, nehmen wir mal jetzt die Rüstung, gang jetzt mal zwei. Warte mal kurz. Das haben wir jetzt noch neu freigeschaltet. Also der Reiter, also es wird jetzt wahrscheinlich noch eine ganze Liste noch geben. Bei anderen. Autsch. Okay, Nebenmission oben links. Oder Story. Na, Story ist näher. Aber kurz noch speichern. Ah. Südtatz ist das, okay. Miaunsfelder. KitKat. Ja, KitKat. Du musst die bist du schon wieder an deinem Beinchen heben? Decke mich. Ach, ich gehe jetzt ein bisschen zu meinem Schätzchen. Wie viel Geld haben wir jetzt wieder? 1139. Ja, theoretisch könnte... Mach mal Tarnumfang. Ja. Hä? Wie viel? 39.993? Okay. Aber das wird wahrscheinlich schon dann etwas nützen. Vielleicht den Rest dann noch verdecken. Meinst du? Wäre mal interessant. Kann man vielleicht gegen Schluss noch anschauen. Ja. Einfach mal privat mal ein bisschen durchspielen und dann anschließend mal dann irgendwie ein Video reinhauen oder einfach einen Kommentar. Ja, genau, so ich der. Schnell, zeigen wir Kit den Königssplitter. Dieses Gefühl, das kann nicht sein. Ihr habt einen Königssplitter. Erstaunlich, lass mich doch sehen. Aber ich zeige den Königssplitter, der doppelt so groß ist als wir sind. Hä? Mhm. Ja, aber wir benötigen mehr, wenn wir das Königsschwert schmieden wollen. Entschuldigung, der Splitter ist doppelt so groß, als wir selber sind. Wie viel mehr brauchst du dafür? Ich sage das nur ungern, aber nur Hotto weiß, wo der nächste Splitter ist. Und wer ist Hotto? Der Coole? Und der Normalverbraucher vielleicht. Könnte auch sein. Warte, meinst du Hotto Doggo? Den großartigsten Waffenschmied aller Zeiten? Großartigsten? Ah, eher den dreckigsten, mickrigsten, hundigsten. Aber wir müssen jetzt zu den Hunde. Ach, in Ordnung. Ich denke, ich werde euch zu ihm bringen. Folgt mir. Hopp, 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 hopp. Okay. Also die ersten Könige hatten einen Plan, um den Königsklingen zu schützen. König Felingard hat mir den Splitter anvertraut. Und König Lupus gab es diesem Köter Hotto. Miau, grrr. Ist doch gerecht verteilt worden, oder nicht? Ah, da lang. Okay, alles glaube nicht schnell. Otto und ich haben das Königsschwert gemeinsam geschmiedet, wisst ihr? Wirklich? Aber eines Tages ist er einfach verschwunden. Der Feigling. Miau, grrr. Und da habe ich recht. Ja, alle gleich. Kennst du einen, kennst du alle. Ja. Ah, ja. Dasselbe kann man auch über Schweizer sagen. Oh, wir kommen in die nächste. Ja, in den Hundekönigreich. Aber kurz, Kitty ist da. Was? Ja, die. Da haben wir schon gestern beim ersten Teil gesagt, oder bei der ersten Aufnahme gesagt, dass das eine Anspielung ist auf Herr der Ringe. Ja, ich mag, finde die Armstellung. Ja, ich weiß auch, was auch noch anspielst auf ein richtiges historischer Ereignis. Theoretisch hätte sie das besser machen können, indem sie jetzt einfach den anderen seinen linken Arm hochheben lässt, so wie bei Herr der Ringe. Ja. Okay, Jungs, falls ihr es noch nicht gemerkt habt, das hat nichts mit der Nazi-Zeit zu tun. Dieser verdammte Hotto ist ein Hund und er ist weit weg im Lupus-Kaiserreich. Freuen Sie sich darauf, in Ihr Königreich zurückzukehren, Eure Wahrheit? Ja. Vor langer, langer, sehr langer Zeit, also es war gestern, haben die ersten Könige einen Brücke gebaut, um unsere zwei Königreiche zu verbinden. Aber Löwen und Wolfen haben sie dort verflucht und seitdem war niemand dort. Die Tür für euch aufsperren, aber ich weiß nicht, was dahinter ist. Seid vorsichtig. Ja, Hunde. Es kommen tatsächlich Hundereich. Nice. Was Heimstatt. Ja, da gibt es nochmal Magierstätte dort, direkt hier. Mauer Ich schätze mal, wir kommen nicht weiter als bis hierhin, ja, oder? Was vorerst. meinst du? Ja, vorerst nicht. Ah, das ist übrigens auch sicher eine Anspielung auf die unendliche Geschichte. Hast du auch mal gesehen? Nur derjenige, der ohne Zweifel, ohne Furcht die zwei durchgeht, wird heil überstehen. Ganz im Rande, sagt's mir was, aber nein, ich komme jetzt nicht drauf. Aber hat's jetzt eher mindestens gallisches Dorf oder so. König Löwener! Ja, das war ich. Danke, dass ihr mir den Königssplitter gebracht habt. Damit kann ich endlich Wolfen und das Lupus Kaiserreich besiegen. Wir nehmen Splitter jetzt. Ja, genau. Ach, schon wieder. Ja, als Tier schaffen wir das nicht. Aber wir müssen da einfach weiter. Wahrscheinlich schon. Tschüss! Ah, geht nicht, Ah, wir nein. müssen kämpfen. Also wir Mensch, müssen jetzt mal die zwei Chests, die zwei Narren Ja, mehr schaffen wir schon eh nicht. Und vergiss nicht, eine Blase einzusetzen. Und lass sie runterkommen, die Chests, die sind schneller. Der ist schon mal nicht. Okay, vorsichtshalber sammle ich mal ein. Gib ihm der Rest. Was passiert jetzt? Eure Miaustäten! Bringt Löwen nah zu mir, ich habe eine Idee. Okay. Wieder zurück. Ah, wieso denn? Der ist sau langsam mit der Rüstung. Könntest du mit Magie angreifen, könntest du da wirklich. Ja, damit kann ich immer meine Magie auffüllen. Ist nah genug? Was ist das? Ihr unverschämten Narren, lasst mich raus. Eure Narren sind wieder gefallen. Worauf wartet ihr? Lauf! Nö, warte, nö, Wirklich? Nein. Ist ein Grund dazu, da wegzulaufen? Nein. Oh, ob der hintere Ding ist schon weg. Was? Der hintere Schutz. Hintere Schutz, der ist ja schon weg. Ja, ich weiß. Er kann wieder zurück in sein Königreich. Okay, wir rennen, wir rennen. Warte. Wir kennen nichts anderes als Rennen. Ah, dramatische Szene, Leute. Neuer Kontinent betreten. Das war knapp. Glücklicherweise wird uns Löwener nicht hierher verfolgen. Dies ist das Königreich der Hunde. In Ordnung, Otto soll nicht weit weg, soll nicht weit sein. Viel Glück, meine Könige. Ich mache mich jetzt auf den Rückweg. Ja, okay. Statten wir Hotto Doggo einen Besuch ab. Also machen wir den heißen Hund mal, ne? Wie ist sie jetzt zurückgegangen? Wegen Tor ist sie. Sie hat wahrscheinlich hier ein Sie hat sich fast nur versteckt dahinter. Auf jeden Fall, Hotdog ist als nächstes dran, ne? Mhm. Aha, was ist das dort? Buch der ersten Könige, Auszug 4. Unsere Königreiche sind zwar stark, aber auch zerstritten, gar so arg. Hör nicht auf Aelius Plan, wahre Friede ist bald dran. Ja, was? Königsmarke. Also, Also ist wieder Teleportations. schnelle Wir Reise. können uns wieder zurück teleportieren. Was ich bis jetzt noch nicht so richtig verstanden habe, aber hey, ist okay. Ja, ich finde es einfach bloß, wenn du jetzt hier das Ganze ansiehst, ich meine, wo genau teleportieren wir uns überhaupt hin? Ja, erstens das ist schon mal komisch. Vielleicht finden wir ja das, wird Ich das ja noch denke, aufgelöst. Was, ich denke, die vier sind nur für die Hundekönigreich. Und das andere hier sind für Katzenkönigreich auf der World Map. Ja, aber bis ich da überhaupt rausfinde, wo ich hin will. Ja, du musst einfach auf das leuchtende Punkt sehen. Ja, Der okay, Punkt ganz unten links ist die Insel, wo wir am Anfang gewesen sind. Sind wir halt hier. Das Aber ich kann mir das A, kann ich mir das schon mal nicht merken und B, bevor ich mir da jetzt irgendwie jeden Ja, siehst du Punkt. das hier? Siehst du das hier oben links? Ja. Das heißt also hier, das ist oben links. Da wird hier oben irgendwo noch ein Stein sein, der uns hier hoch teleportieren wird. Ja. Der da. Und dann hier auch noch einen im Osten. Ja, okay, vielleicht irgendein macht es hin, aber irgendwie auch eben schon mal gar nicht zu merken, so wo ich soll hin. Ja, mich bloß interessieren, wo ist jetzt der Ostenstein? Also, keine Ahnung, wo der ist. Vielleicht auf einer Insel. Ja, kann vielleicht auf dieser Insel sein zum Beispiel. Da können wir sonst die Nebenmission machen, Fatzki. Und hier gibt's noch was. Level 10, das ist noch ganz schwach hier. Oh. Töten. Das heimgegangen. Also, kämpfen wir als Stufe 10. Ah, die Gegner werden tun mir jetzt schon Das leid. War zu früh. Aber egal. Die letzte Welle schon? Mein Gott. Und das war's. Der Schatz gehört uns. Und du bekommst die Waldläufer-Axt. Wurfentfernung 20%. Aha. Also müssen jetzt für dich fast ausrüsten wahrscheinlich. Warte mal. Nein, das ist eine Waffe. Ohne Magie. Ja, aber ich wirf die ja Müsstest nicht. du mal aus. Ja, probier mal aus und dann wirf mal. Geht Nein, nicht. ich glaube, du hast jetzt, durch dass ich die mit bei habe, hast du mehr Distanz. Naja, wenn das ist Na, Distanz du- ist. Scheint mir jetzt nicht so. Verstehe ich Also, auch noch nicht ich so gehe mal richtig. von dem Busch hier aus. Ah, da so. Bis zu zwei Steine. Okay, nehmen wir jetzt mal den weg. Gleich. Okay, vielleicht ist es irgendein etwas spät. Ich verstehe es noch nicht. Das ist irgendwann eine Wurfwaffe. Also wollen wir gleich mal zuerst zu den Hunden, weil wir jetzt gerade da sind. Ah, stimmt ja.